So, wie versprochen, Teil 2 AS3380 für Tesla Model S von Arnold. Das ist der neue. Der andere ist eigentlich auch neu, der ist 4 Wochen alt. Ja, und ich stelle euch mal wieder ganz professionell hier vor das Wasserglas. Der alte. Ja, der neue. Nicht. Nada. Also es kann ja echt nicht sein, dass ein Produkt nach 4 Wochen direkt so klappert. Ja. Okay. Wir können mal gucken, einmal kurz auf die Produktnummer, ob man da irgendwas sieht. 17. Oktober 19. 17. Oktober 19. Ja. Dann kann man ja fast davon ausgehen, wenn die aus einer Produktionsreihe kommen, dass mich das gleiche wieder beschert, das Klappern. Ja, also ich werde versuchen, nochmal mit dem Hersteller in Kontakt zu treten. Das ist ja doof. Ne? So, okay, bis bald.